Hallo ihr Lieben, einen wunderschönen guten Morgen. Wir gucken mal für eine Nachricht für uns. Wir gucken mal eine Nachricht für uns. Auswahl Orakel. Ich hoffe, es geht euch gut. Hier bei mir ist der Venti an. Ich habe wieder eine Hitze hier drin. Aber gut, ich denke, die längste Zeit wird es jetzt gedauert haben. Ich kann es einfach nicht mehr vertragen. Also früher war ich da nicht so empfindlich dafür. Oder es hat mir eben nichts ausgemacht, nennen wir es so. Es war normaler. Aber früher war halt auch vieles anders, ne? Ob es besser war? Vieles ja, vieles nein, ne? Es nimmt sich nichts. Okay, so eine noch. Ei. Okay, dann dürft ihr auswählen. Ich stelle die mal drauf, vielleicht fällt es dann leichter. Ich würde diese Seite nehmen, deshalb fange ich natürlich egoistischerweise auch mit dieser Seite an. Ja, und da haben wir den Pegasus. Hier geht es um das Thema Überwindung. Da geht es ein bisschen darum, dass man die Schwere des Lebens loslässt oder eben der irdischen Reise, die man hier hat, oder auch die irdischen Lasten. Dass man sich nicht runterziehen lässt von irgendwelchen Ereignissen, sich nicht vom Drama anderer mitreißen lässt. Und hier geht es auch darum, dass sich herausfordernde Situationen erleichtern oder lösen. Und es geht aber auch in gewisser Weise um einen Blickwinkelwechsel, ne? Also sich von der Schwere abzuwenden auf das Leichtere. Dann haben wir den Heiligen Gral. Hier geht es um ein Vermächtnis, um ein Mysterium. Und das passt jetzt sehr gut, denn hier geht es um die Frage, was leidet in dir, ja? Wo ist dein göttliches Erbe? Was hat noch eine gewisse Schwere? Was möchtest du gern anders befüllen? Ja, und die Karte sagt natürlich auch, dass alles, was man anfasst, irgendwie zu Gold wird, dass man sich öffnen soll, das eigene Schöpfungsgefäß des Seins, und dass sich der Segen auch von der höchsten Ebene auf einen runterfließen lassen lässt. Ja, ihr wisst ja, was ich meine. Hier darf man sich ruhig auch mal gewahr werden, dass es so eine Energiefrequenz eben gibt, in der man sehr hoch frequentiert strahlt und dass man hier die beste Qualität hat, dass Träume oder Wünsche auch wahr werden können und man eine überfließende Fülle kreieren kann, also dass man diesen Gral befüllt und dadurch irgendwelche Schwere vom Leben auch abgibt. Von den Lennys haben wir hier den Hund. Es kann sein, dass du dir mehr selber treu sein musst. Es kann auch sein, dass du hier im Umfeld irgendwelche Erleichterungen mitkriegst oder Möglichkeit, Unterstützung. Ein Weg, der über längere Zeit für dich auch frei wird. Für uns.
Und wir haben hier noch verhalte dich nobel. Ne? Das heißt praktisch, dass wir tatsächlich dieses Verhalten an den Tag legen, wo man nicht mehr kritisiert, wo man nicht die Schuld auf andere schiebt. Das ist schon fast eine göttliche Eigenschaft, also auch das Gute in dir selbst den anderen mitzugeben, sich nicht streitig zu stellen oder um alles rum zu kämpfen, sondern sich einfach gütig und nobel aus der Seele raus zu verhalten. Also diese äußere Fülle, die dann aus der inneren Fülle bei dir wieder für was sorgt. Okay, wir haben hier Otala, hier geht es um eine Erbschaft. Die Rune, tatsächlich auch um die Ahnenthematik, vielleicht auch möglicherweise eine Schwere, die aus diesem Bereich kommt, die man schon in die Wiege mitgelegt gekriegt hat. Es geht um das Wissen über diese Linie, dein eigenes Wissen. Und die Rune an sich steht für die Familien und die Herkunft. Und es geht um Wandlung und auch um Wandlung auf den Prozessen, wo du sagst, okay, hier laufe ich in den Schuhen meiner Ahnen, männlicherseits oder weiblicherseits, wo auch immer das bei dir sein mag. Welche Glaubenssätze verfolge ich noch? Was hat mich denn seit meiner Geburt geformt? Wo habe ich ein gemeinsames Band? Wo habe ich ein gemeinsames Thema mit meinen Ahnen? Und es geht letzten Endes auch um Traditionen, die man so pflegt. Und die Rune lässt auch den Einfluss des Guten erkennen in den alten Erinnerungen. Und genau diese Erkenntnis, ich glaube, es hat sehr viel mit Schwere abgeben zu tun, kannst du hier etwas Neues entstehen lassen, was dich komplett auffüllt. Und man bekommt auch nun einen guten Kontakt zu den eigenen Bedürfnissen, zu der Körperlichkeit. Die Rune sagt, eine gute Zeit voran, wo man Eigentum anschaffen kann. Möglicherweise kriegen wir hier was geerbt. Es kann natürlich auch das geistige Erbe sein. Und es geht um die langfristige Verbindlichkeit zu den Dingen, mit denen man fest verbunden ist. Also wo würdest du dein Haus einrichten, wenn du eins hättest? Wo nutzt du deine geistige und physische Heimat? Ne? Eine Rune, die dich auch wieder mit den Wurzeln verbindet und die dir bewusst macht, wo irgendwie auch die Geschenke deiner Ahnen liegen. Als Krafttier haben wir hier den Jaguar dabei. Das scheint eine unheimlich große Erkenntnis zu sein, denn der Jaguar kündigt einen Dimensionssprung an. Es geht um den tiefen Einblick in die eigene Existenz, auch verblüffende Erkenntnisse, das passt hier. Vielleicht kannst du auch bei deinen Kindern hier gucken, was sich doppelt, ne? Oder wo ihr gemeinsame Zusammenhänge habt in eurer Lebensgeschichte. Und der Jaguar zeigt sich eigentlich der Welt ganz selten. Und wenn er kommt, dann ist es eine gute Sache, denn es ist ein Zeichen für die Gunst der Stunde. Alles hat seine Zeit, hier bestimmt das Universum mit. Es ist alles angepasst zu den universellen Gesetzen und Gesetzmäßigkeiten und man darf sich hier auf einen Sprung vorbereiten. Ich glaube, dass so eine tiefe Erkenntnis über die eigene Herkunft manchmal wirklich frei machen kann. Denn wenn du richtig blickst, sind die Eltern auch wieder nur die Kinder und haben auch das Erbe dabei. Also je älter ich werde, desto mehr verstehe ich. Okay, also es geht darum, nichts festzulassen, nicht festzuhalten, auch nicht die Schwere, ne? Auch keine Fesseln, die werden nämlich jetzt gesprengt. Und es geht um deine Freiheit und auch, dass nichts bleibt, wie es war. Und es geht darum, dass du für dich selber einstehst, deine eigene geistige Größe auch leben kannst. Die Bereitschaft ist ein bisschen erforderlich, ne?
so einen kompletten Wandel ja, ich sag fast mal zu durchbrechen, denn hier geht es wirklich um eine tiefe Ahnen-Thematik, für manche vielleicht auch Problematik, von der Schwere hin zum neuen Auffüllen, vom Ablassen von der Schwere. Oh, wow, wow, schon wieder sehr tiefgründig am frühen Morgen. Okay, ihr Lieben, ihr habt das Thema Mut mit der Espe. Die Karte erinnert dich daran, dass du die Möglichkeit hast und auch die Fähigkeit, Hindernisse anzugehen und zu überwinden und dabei auch ganz mutig und anmutig deinen eigenen Weg zu gehen. Die Espe hat ein Wurzelgeflecht, das dich daran erinnert, dass du dich mit anderen verbinden sollst, zusammen etwas zu machen. Und es geht auch darum, dass dein innerer Krieger bereit ist, hervorzutreten, sich zu stellen und Hilfe anzunehmen von anderen auf diesem Weg. Also nicht den Dingen aus dem Weg zu gehen, sondern sie anzugehen. So diese Vermeidungstechnik, die man so hat, wenn es unangenehm wird. Ja, hier kommt Merlin selber mit dem Thema Metamorphose. Du brauchst vielleicht hier zu den Themen, die du in Transformation bringst, einen großen Zusammenhang von allen Ebenen und Dimensionen und das Mysterium, wie alles zusammenhängt, wird dir hier ein bisschen Zauber in die Situation bringen. Guckt mal. Ihr stellt es euch vielleicht schwieriger vor, als es ist, anzugehen, aber hier liegt das Kleeblatt, das sind die kürzeren Wege, das sind die Glücksmomente und auch das, was einen so erhält, ne, im Alltag, wo man denkt, damit hätte ich jetzt nicht gerechnet, dass wenn ich für mich einstehe, so etwas draus wird. Und das Ganze hat hier sehr viel mit dem Thema Selbstrespekt zu tun. Vielleicht bist du dir hier selbst noch irgendwas schuldig. Und darum geht es, das anzugehen. Wir haben mit der Rune hier deine Grenzen angezeigt. Ne? Es geht darum, gesunde Grenzen zu haben, zu ziehen und dadurch auch einen bestimmten Schutz. Vielleicht hat man sich hier auch nicht getraut, sich irgendwie zu wehren. Oder eine Situation auch einfach mal so ausgehalten, weil man vielleicht zu bequem war, aus dieser Komfortzone zu gehen. Und da hast du jetzt mit Algis eine der mächtigsten Schutzrunen, weil sie dir gesunde Grenzen schenkt. Die Rune wirkt von alleine. Sie zeigt nach außen die eigenen Grenzen an und sorgt dafür, dass du diese auch beachten wirst. Die Grenzen, ich glaube, die kennen viele. Das Beachten und das Einhalten von denen ist eben sowas, ja, das bei mir auch immer wieder mal so ist, dass mir da etwas durchwitscht, das ich eigentlich gar nicht so haben will. So, es geht natürlich auch um dieses Ding mal auf den Tisch zu hauen, zu sagen, hier ist jetzt aber mal gut. Und das geht ohne viel Getöse, ne? Aber dein Gegenüber oder die Situation kriegt hier einfach auch mal wirkungsvoll gezeigt, dass es selber hier eine Sache begeht, das nicht möglich ist, ne? Du kannst ja praktisch niemand aufzeigen, dass er deine Grenze überschreitet, wenn du es nicht sagst. Und ich glaube, dass die Lernaufgabe ist für den, der deine Grenzen überschreitet, dass du es sagst. Aber ich weiß, dass es auch schwierig sein kann. So, also pass auf dich auf, sei achtsam auch, ne? Fühl dich verwurzelt und auch im Vertrauen. Hier auf der Rune siehst du ja einen Menschen, der auch geerdet ist und die Arme gen Himmel ausstreckt. Also praktisch ein verwurzelter und doch offener Mensch, der hier seine Lebensaufgabe
leben will und sein eigenes Tun auch immer wieder ein bisschen schützen muss. Ihr habt den Biber, ein Nagetier, das sich sehr große Dinge freinagen kann, sehr große Wege freinagen kann, Gebilde schon fast auch, ne, erschaffen kann. Ja, und der Biber, der lehrt dich einfach auch, deine Träume, Visionen und Wünsche zu hören, die Intuition wahrzunehmen, sie zu verfolgen, dich daran zu erinnern, auch, dass du Mitschöpfer deines Lebens bist und dass du einen Weg finden kannst, wo du im Einklang mit deinem Seelenplan bist. Das kann gut sein, dass du dafür für dich Platz brauchst oder ja, Grenze. Du kannst nicht nur leben, damit es den anderen gefällt. Ne? Da könnte die Aufgabe sein, das mit Mut auch auszusprechen. Ja, der Biber ist ein Meister der Kreativität. Ne? Er kann alles Mögliche umgestalten mit seinen Zähnen und mit auch Umsetzung und Durchsetzungsvermögen. Und so soll es jetzt auch bei dir sein, dass du dir deinen Plan verwirklichst und dazu dein ganzes schöpferisches Potenzial benutzt. Ihr Lieben, ich wünsche euch einen schönen Tag. Ich drücke euch bis bald.